bin Vorstandsvorsitzender der Rincklinger AG, ein international tätiger Automobilzulieferer mit knapp 10.000 Mitarbeitern und 44 Standorten weltweit. Also die Stimmung ist verhalten positiv. Wir leiden natürlich auch unter diesen ganzen Dingen, also unter den Energiepreisen. Bei uns natürlich vor allem die Rohstoffpreise. Stahl und Aluminium sind unsere Hauptwerkstoffe, die wir verarbeiten. Aber ich versuche immer eine positive Grundstimmung in der Belegschaft zu halten. Denn wir hatten in der Vergangenheit auch schon schwierige Zeiten, nicht so schwierig, wie sie im Moment gerade sind. Aber die Zeiten sind dann auch immer wieder besser geworden und es wird auch dieses Mal so sein. Und eines ist klar, unsere Industrie insgesamt, und das gilt auch für uns bei Rincklinger, wir müssen natürlich jetzt Geld verdienen, das wir dann investieren können in diese Technologien von morgen, damit wir diese Transformation gut über die Bühne bringen. Und wir müssen schauen, dass wir sehr schnell aus diesem Tal wieder rauskommen, um positive Erträge zu erwirtschaften, mit der wir dann diese Transformation gestalten. Aber ich glaube, dass die Brennstoffzelle im Pkw-Bereich gerade bei den großen SUVs und bei den großen Luxusfahrzeugen zum Einsatz kommen wird, mittelfristig. Also es gibt hier mannigfaltige Anwendungen, dass wir vielleicht nochmal auf die Lieferketten schauen müssen und auch gegebenenfalls die eine oder andere geopolitische Situation mit berücksichtigen. Das halte ich schon für richtig. Also wir schauen schon, dass wir im Zulieferbereich ausgeglichen sind, auch europäische Zulieferer haben, auch deutsche Zulieferer haben. Aber ein so global aufgestelltes Unternehmen plötzlich zurückzudrehen, halte ich für komplett illusorisch. Wir produzieren in unseren chinesischen Werken und chinesischen Tochtergesellschaften für Kunden in China. Das sind natürlich zum Teil auch internationale Fahrzeughersteller, aber auch lokale Fahrzeughersteller in China. Wir produzieren in Mexiko sehr viel für USA, in unseren Werken in USA für US-Fahrzeughersteller, in Brasilien für Fahrzeughersteller in Brasilien, natürlich auch wieder internationale Fahrzeughersteller, die dort ihre Produktion haben. Also insofern verfolgen wir das schon sehr, sehr lange, ja, dass wir Produktion lokalisieren, um dann auch lokal an die Kunden in dem Land liefern zu können. Indonesien, auch Thailand, Philippinen, das sind Märkte, die sich entwickeln, im Autobereich Argentinien. Da haben wir aber natürlich angrenzende Standorte, wo wir relativ einfach dann in diese Länder liefern können. Also für uns bei Rincklinger, für uns ist die Globalisierung abgeschlossen. Das Thema Digitalisierung, wir sind schon relativ stark digital, aber haben jetzt auch eine eigene Stelle geschaffen und einen eigenen Bereich geschaffen, der sich nur um die Digitalisierung kümmert in der Zukunft. Und da wird es natürlich schon auch globaler werden. Also es werden Maschinen und Anlagen miteinander kommunizieren, von Mexiko über China nach Deutschland. Gerade jetzt die 2 Jahre Corona haben gezeigt, dass man sehr viel virtuell machen kann und sehr viel eben auch digital machen kann. Und das wird dazu führen, dass wir auch im Personal noch deutlich internationaler werden. Da müssen die Leute dann nicht 3 Jahre oder 5 Jahre umziehen in ein anderes Land, sondern sie werden einfach digital miteinander kommunizieren, weil diese Transformation über Digitalisierung auch gerade im Personalbereich bedeutet Veränderung. Und Veränderung ist für Menschen immer schwierig, meistens schwierig. Und da müssen sie die mitnehmen und wir haben entsprechende Schulungsprogramme und auch entsprechende Förderprogramme für junge Leute, die wir entwickeln wollen. Und diese Programme sind natürlich auch total global aufgesetzt.